Tiere. Hi, grüß dich. Sie ist so eine Rasse, die in Bayern verboten ist. Unglaublich. Ein super lieber Hund. Ja, du freust dich, Ich weiß schon. Hi all. Today we're visiting Tierheim Verein München, so animal shelter, and I'm so excited. I've heard so much about it and so many stories about every animal here has his own or her own life story. It's so interesting and sometimes so very, very sad. Viel zu erzählen über uns. Wir sind ein sehr alter Verein. Tierschutzverein München gibt es schon seit 180 Jahren und an dieser Stelle das Tierheim seit ungefähr 65 Jahren. Insgesamt unser Tierbestand liegt so bei den 1000. Wir haben ungefähr 1000 Tiere. Davon sind ein Drittel ungefähr Wildtiere, also Igel, Enten, alle möglichen Wildvögel, die bei uns heimisch sind, die werden meistens von tierfreundlichen Findern gebracht, wenn sie in einer Notsituation sind. Wir pflegen und peppeln die dann auf und wenn sie soweit sind, werden sie wieder ausgebildet. Hier ist unser Kleintierhaus, da haben wir im Erdgeschoss Kaninchen und Meerschweinchen und im Obergeschoss Vögel und alle möglichen anderen Nagetiere. Sollen sich unsere Tiere jetzt erst auf unserer Homepage anschauen, dann im entsprechenden Hunde- oder Katzenhaus oder bei den Kleintieren anrufen und einen Termin ausmachen zum Kennenlernen. Und dann haben die Pfleger auch wirklich Zeit zur Beratung, sich mit den Menschen zu befassen und das werden wir jetzt erstmal beibehalten. Ja. Wir bieten Führungen an für allgemein Interessierte, die jetzt nicht unbedingt gleich ein Tier im Auge haben, aber darüber hinaus muss man vorher telefonieren und einen Termin ausmachen. Ja genau, und dann gibt es je nach Tierart und Umstände ein oder auch mehrere Kennenlerntreffen, Beratungstreffen und wenn alles passt, wird eine Vorkontrolle gemacht bei jedem. Also wir möchten einfach wissen, wo unsere Tiere hinkommen, ob die Wohnumgebung sicher ist, ob vielleicht irgendwo noch Verbesserungsbedarf ist oder wo man Gefahrenquellen zum Beispiel vermeiden kann. Und wenn alles passt, in der Regel ist das der Fall, dann wird ein Adoptionsvertrag gemacht. Und wir behalten uns auch vor, innerhalb von einem halben Jahr die Tiere, wenn sie nicht gut versorgt sind, wieder zurückzuholen. Aber auch da übrigens ist es natürlich, zuallererst sind alle Vögel in der Regel Schwarmtiere, also auch da braucht man mindestens 2, wenn nicht sogar ein paar mehr noch. Und Papageienarten, die sind wirklich ein bisschen anspruchsvoller in der Haltung, da sollte man schon sich vorher gut mit befassen und man braucht auch viel Platz. Und man sollte sich dessen bewusst sein, wie alt sie werden. Also gerade Papageien, die können ja 60, 70 Jahre alt werden, je nach Art. Und so viel Verantwortung hat man halt auch. Wir haben hier und rechts oben in der Ecke haben wir die mittlere Gruppe, wo im Moment 6 Hunde wohnen zusammen. Und hier in dem Bereich sieht man unsere rechte Gruppe, auch sogenannte Zwergalgruppe, wo jetzt im Moment 4 Hunde leben. Einfach Zwergalgruppe, weil sie halt einfach, sag ich mal, so Knie bis unter das Knie hoch sind und sich einfach von der Größe her auch ebenbürtig.
wo einfach verträgliche Hunde rein können, damit die auch einfach sozialisiert bleiben, Hundekontakt behalten und da einfach sich auch ein bisschen ausleben können, viel lernen können, innerartlich und da einfach auch teilweise viel handelbarer werden, wie jetzt in der Einzelhaltung. Wie der Spike, der Rex, auch der Lasko. Das sind einfach Erinnerungen für uns, dass wir einfach nicht vergessen, dass sie mal da waren. Es waren unglaublich tolle Hunde, die halt leider, sage ich mal, hier ihren Abschluss gefunden haben, aber die waren hier glücklich, die waren hier schon fast wie zu Hause. Also es gibt diese Listenhundeverordnung in Bayern, die die Haltung von 5 Rassen und Mischungen daraus komplett verbietet. Und da gehört Akira leider dazu. Das heißt, wir müssen sie außerhalb Bayerns vermitteln. Wir müssen Neubesitzer zum Beispiel in Baden-Württemberg oder in Österreich finden, wo die Haltung erlaubt ist. Wir sagen immer, wir verkaufen ja keine Tiere, aber es entstehen bei uns ja auch Kosten. Und die müssen wir irgendwie decken. Wir kriegen nur kleine Zuschüsse von der Stadt und sind auf Spenden auch angewiesen. Und deshalb nehmen wir Vermittlungsgebühren für die Tiere, dass wir wenigstens Teile der Kosten decken können. Und je nachdem, wie die ausfallen, also zum Beispiel Mäuse kosten bei uns 10 € Vermittlungsgebühr, weil da der Pflegeaufwand bei uns auch nicht so groß ist wie vom Hund jetzt zum Beispiel. Genau. Und bei den Hunden hängt die Vermittlungsgebühr auch davon ab, wie alt der Hund ist. Also Welpen kosten mehr als erwachsene oder gar ältere Hunde. Weil viele Leute haben Vorurteile und denken, dass Tiere aus dem Tierheim irgendwie anfälliger werden oder mehr Kosten verursachen. Und so ist es nicht. Man kann es nie voraussagen. Und geimpft und alles sind ja schon. Die sind alle bei uns geimpft und ja, soweit werden die auch nur gesund abgegeben. Platz für über 200 Katzen. Momentan sind wir, glaube ich, bei 140 ungefähr. Hier ist unsere Katzenquarantäne. Also da können wir leider nicht rein, weil dort eben Quarantänepflicht besteht. Und die Polizei hat hier einen Schlüssel, damit sie nachts, wenn bei uns niemand da ist, auch Fundtiere unterbringen kann. So, das hier zum Beispiel ist der Alfons. Der Alfons ist 11 Jahre alt und hat Diabetes. Also er braucht 2-mal am Tag eine Spritze und man muss auf seine Zuckerwerte achten. Und das macht es natürlich schon schwierig, auch ihm zu vermitteln, weil viele Leute sich davor scheuen. Und wir wünschen uns immer, dass mehr Menschen auch erwachsenen, älteren Tieren eine Chance geben und auch solchen, die vielleicht gesundheitliche Baustellen haben oder nicht immer ganz zutraulich sind, ein bisschen scheu sind und erstmal warm werden müssen, weil die ja auch ein Zuhause verdient haben. Also wir freuen uns immer über ehrenamtliche Hilfe. Man kann bei uns in den Tierhäusern aushelfen, also zum Beispiel bei Reinigungsarbeiten helfen. Ja. Man kann mit den Hunden Gassi gehen. Oh, das war so. Dafür haben wir allerdings so ein Infoseminar, das wir voraussetzen. Also man muss sich für so einen Infonachmittag anmelden. Bei den Katzen übrigens kann man auch einfach nur kommen, um sich mit den Katzen zu befassen. Das heißt bei uns Streicheln, Streichler. Also wir freuen uns immer über Katzenstreichlerinnen und Streichler, die einfach nur sich mit den Katzen beschäftigen, eine Stunde reinsetzen. Wir haben ja auch eine Wildtierabteilung, da kann man auch mithelfen. Ja, oder auch bei unseren Veranstaltungen. Also wir haben ja diese Tierheimfeste, da brauchen wir auch immer viel Hilfe. Also, und wenn man direkt jetzt zum Beispiel nicht im Tierheim helfen möchte, aber trotzdem was Gutes tun möchte, können wir auch einfach Flyer-Hilfe brauchen. Also dass Leute unsere Aufklärungsarbeit mit verteilen. Also es gibt wirklich ganz viele verschiedene Möglichkeiten. Ja. Auch Firmen können sich bei uns engagieren. Ja, das wollte ich auch fragen. Genau, Social Day, ja. Also es gibt die Möglichkeit, einen Social Day bei uns zu machen. Also man bespricht sich vorher mit unseren Mitarbeitern, was gemacht werden könnte in der Gruppe und schickt dann vielleicht ein Team von einer Abteilung oder 10, 15 Leute sind es meistens für einen Tag ins Tierheim und geht ein bestimmtes Projekt an. Also, Das ist so süß. wir sind ein Schmuser.
Baby und Barnaby kommen aus einer Qualzucht, also die sind wirklich über Jahre hinweg auf engstem Raum gehalten worden, in einem Bad, auf Fliesen und haben davon wirklich Schaden genommen, sowohl körperlich als auch geistig. Und ja, so, sie haben immer wieder Probleme mit den Atemwegen aufgrund dieser stark eingedrückten Nase. Das ist bei Persern oft der Fall. Sie haben Augenprobleme immer wieder und in dem Fall wirklich auch noch Nervenschäden, weil die Vorbesitzerin unter sehr schlechten Bedingungen gezüchtet hat und alle der Katzen waren eigentlich krank. Ist das für 2 männliche Katzen okay zusammen? Ja, ja. Meistens gibt es erst Stress, wenn Mädels dabei sind. Wie bei Männern. Die Nebelkrähe, die da drin ist, die hat noch eine besondere Geschichte. Die kam aus der Ukraine, aus dem Kriegsgebiet. Wow. Hat, eine flüchtende Frau hat sie dabei gehabt. Dort ist die Privathaltung von Nebelkrähen nämlich erlaubt. Die hat die als Haustier gehabt und hat sie aber wirklich, sie war beringt und gut versorgt. Unglaublich. Ist aber halt nie geflogen, hat nie Bewegung gehabt. Aha. Ist deswegen jetzt bei uns auch noch flugunfähig. Aber die Pfleger trainieren mit ihr. Schauen immer, dass sie locken und ein bisschen sanft drängen quasi und langsam wird es wieder besser. Uns ist ganz wichtig, dass die Menschen sich vorher überlegen, welches Tier zu ihnen passt, zu ihrem Leben passt und ob sie die Bedürfnisse der Tiere auch ein ganzes Tierleben lang erfüllen können. Also man schafft sich kein Tier an für die nächsten 2 Jahre und dann, wenn es nicht mehr passt, dann haut man es halt weiter so ungefähr. Das ist einfach unfair dem Tier gegenüber und ja, man wird dem Tier nicht gerecht und findet kein passendes Zuhause vielleicht mehr und Tiere sind Familienmitglieder und leiden auch darunter, wenn sie abgeschoben werden ins Tierheim. Also wir wünschen uns wirklich, dass die Leute sich vorher Gedanken machen, habe ich auch einen Notfallplan, wenn ich ins Krankenhaus muss? Wer versorgt dann das Tier? Was ist mit Urlaubsbetreuung, wenn ich mal wegfahren möchte? Kann ich mir auch mögliche Tierarztkosten, die entstehen, leisten zum Beispiel? Oder auch so Rassekennzeichen. Bin ich sehr aktiv und möchte auch einen aktiven Hund, der mit mir zum Beispiel Bergtouren macht? Oder bin ich eher ein gemütlicher Typ für zu Hause, dann sollte ich mir auch eine Rasse oder eine Mischung zulegen, eine Rassemischung, die auch eher gemächlich ist oder zum Beispiel einen älteren Hund, der selber nicht mehr so gut auf den Beinen ist. Also es sind auch nicht immer nur die jungen, gesunden Tiere, die guten Begleiter, sondern auch ein älterer Hund bringt viel Positives mit sich. Absolut, ja. Bei den Katzen dasselbe. Also jedes Tier hat seinen persönlichen Charakter und hat es verdient, dass man dem gerecht wird. Definitely very impressive, and if you are thinking to adopt an animal, definitely before you go and buy an animal, I so highly recommend to check out. You can call and arrange an appointment anytime. You get a lot of advice, a lot of recommendations, so check it out. Thanks for watching.